Hallo und herzlich willkommen zum Wetter am Samstag hier bei wetter.net. Ja, Mai oh Mai, was war das gestern für ein gewittriger Freitag, vor allem im Westen, im Süden, teilweise auch im Osten, gab es heftige Gewitter mit Starkregen und Überschwemmungen, aber nun wird es deutlich ruhiger. Und nächste Woche, da schaut sogar verbreitet mal der Sommer in Deutschland vorbei und bringt uns Temperaturen von teilweise bis zu 30 Grad. Das heißt, regional ist dann wieder Freibadwetter angesagt und der ein oder andere von uns, der sucht sich dann schon wieder seine ganz persönliche Abkühlung. Schauen wir uns mal das Wetter vom heutigen Samstag an und das bringt uns schon wieder sehr viel Sonnenschein. Ab und zu ziehen ein paar Wolken vorbei, die lassen hier und da auch mal ein paar Regenschauer zurück, sonst bleibt es trocken. Und die Temperaturen, die erreichen 18 bis 22 Grad im Norden, in den höheren Lagen um 21 Grad und sonst so 24 bis lokal 25 Grad im Südwesten. Auch der Sonntag wird überwiegend freundlich ausfallen, das Ganze bei Temperaturen um 17 bis 25 Grad. Nur am Alpenrand, da kann es stellenweise noch etwas Regen geben. Am Montag und Dienstag gibt es dann kaum noch Regen, ab und zu ziehen im Norden Wolken vorüber und die Temperaturen erreichen am Montag 17 bis 27 Grad und am Dienstag 18 bis 28 Grad. Ja und in der zweiten Wochenhälfte wird es noch etwas wärmer beziehungsweise heiß. Am Donnerstag und auch am Freitag sind dann teilweise Temperaturen bis knapp 30 Grad möglich, also wieder Hitzetage. Und dazu gibt es ein Gemisch aus Sonne und Wolken. Lokal sind am Donnerstag und Freitag auch mal kurze Schauer und Gewitter nicht ganz ausgeschlossen. Kurzum, der Sommer nimmt langsam wieder an Fahrt auf und Ende Juli, da könnte es sogar eine neue größere Hitzewelle geben. Ja, das war's vom Wetter hier bei Wetter.net. Ich wünsche noch einen schönen Samstag und tschüss bis zum nächsten Mal. Und denkt dran, unseren Kanal Wetter.net auf YouTube zu abonnieren und einen Daumen nach oben da zu lassen. Tschüss. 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 Tschüss.